Hallöchen YouTube und einen wunderschönen guten Morgen, guten Nachmittag, guten Abend, wie und wann auch immer ihr dieses Video guckt. Herzlich willkommen zur neuen Reaction hier auf diesem Channel. Heute mal ein Video von der Daisy. Ja, wir haben schon mal auf, ich glaube, mittlerweile 2 Videos von Daisy reacted und heute ist es mal wieder soweit. Heute gibt es erneut, endlich mal wieder seit langer, langer Zeit ein Reaction-Video von mir zu einem Video von der lieben Daisy. Diesmal geht es um den Mukbang-Content, den überwiegend wahrscheinlich Asiaten auf TikTok verbreitet haben, per Livestream und per Video, keine Ahnung. Und ja, das Video nennt sich, so wie ihr schon lesen könnt, gegessen, geklickt, gestorben, wenn Mukbang-Creator zu weit gehen. Ich bin sehr gespannt, was dahinter steckt. Ich kenne es schon ein bisschen, weil mir selbst schon solche Videos und solche Livestreams ganz gerne mal in die Timeline eingespült wurden. Ich habe da recht schnell weitergescrollt, weil mich interessiert sowas nicht. Aber ich finde es immer sehr bedenklich, wenn Asiaten überwiegend sich so große Mengen an Futter reinschlemmen und reinhauen. Und ja, ich finde das irgendwie ein bisschen ekelhaft. Aber ja, wir gucken mal rein. Deswegen würde ich mal sagen, lasst uns nicht lang schnacken, Kopf in Nacken. Auf geht's mit dem Video. Gegessen, geklickt, gestorben. Wenn Mukbang Creator zu weit gehen. Von der guten Daisy. Boah. Allein das. Heilige Scheiße, bewegt sich das Viech noch? Bewegt sich das Viech noch? Heilige Scheiße. Das ist. Das ist furchtbar. Ihr habt Und dieses Geschmatze vor allem, das macht mich wahnsinnig. bestimmt schon mal von Mukbang gehört, wo Nee. man vor laufender Kamera Ich meine, ich wusste bis zu dem Zeitpunkt, wo ich das Video hier schaue, wusste ich nicht, dass dieser Content Mukbang-Content bezeichnet wird. Also Mukbang sagte mir bis vorher gar nichts. Aber jetzt weiß ich, dass dieser Content, diese Art von Content Mukbang-Content ist. Oder quasi als Mukbang-Content bezeichnet wird. Aber gut, wir gucken weiter. isst, hunderte von Millionen von Views bekommt und dabei einen Haufen Kohle verdient. Gut, es hat auch ein bisschen was von ASMR zu tun. Das hat auch ein bisschen was von ASMR, muss ich sagen. Also allein das Geschmatze und so, das, ja, könnte man schon als ASMR-Livestream oder als ASMR-Content einstufen, aber es ist in dem Fall Mukbang-Content. Aber eigentlich müsste es heißen Mukbang ASMR-Content. Aber ja. Und man kann anscheinend sehr viel Geld damit machen. Aber gut. Wie viel, das werden wir hoffentlich noch rausfinden. Weiter geht's. Kein Wunder also, dass immer mehr Creator genau das machen, aber dadurch kommen natürlich auch immer extremere Mukbangs, wo Tiere lebendig gegessen werden, YouTuber ihren Körper und ihre Psyche vor laufender Kamera ruinieren Ach du oder Scheiße. sogar der neueste Fall von einer Creatorin, die aufgrund eines 10-stündigen Mukbangs anscheinend ihr Leben verlor. Was? Warte mal ganz kurz. Man kann durch so einen 24-stündigen Mukbang-Content, wenn du dir so viel Essen reinschaufelst, dass du eigentlich gar nicht mehr kannst, man kann quasi an zu viel Essen dahin vegetieren oder dahin siechen oder quasi abnippeln. Das ist interessant. Ich meine, ich würde niemals so viel essen, dass ich wirklich daran, ne? Weil, ganz ehrlich, wenn ich voll bin, dann bin ich voll. Wenn ich satt bin, dann bin ich satt, dann will ich nichts mehr, weil ansonsten kotze ich mich auch noch an. Aber wie funktioniert das? Lasst uns eintauchen in die dunkle Welt des Mukbangs. Schön. Kapitel 1. Aufstieg Mukbang. Der Begriff Mukbang stammt aus dem Koreanischen und ist eine Kombination aus den Wörtern für Essen und Sendung. Und Eating entstanden Broadcast, ist Essen, das Sendung. Phänomen im Jahr 2009, weil immer mehr Koreaner alleine leben und alleine leben bedeutet auch alleine essen. Jedoch ist
Aber sind Koreaner oder Japaner bzw. Chinesen, sind das nicht normalerweise, ist das nicht so ein Volk, was normalerweise in Gesellschaft ist? Weil ich meine mal gehört zu haben, dass Chinesen, Japaner und generell die Asiaten, dass die ja eigentlich generell immer gerne in Gesellschaft futtern und nicht unbedingt alleine futtern wollen. Oder verwechsel ich das gerade mit irgendjemandem, mit irgendeinem anderen Volk? Ich bin mir gerade unsicher, aber ich glaube, das ist doch eigentlich, die Asiaten sind ja eigentlich die Leute, die eigentlich am liebsten in Gesellschaft essen. Deswegen wundert es mich, dass es Leute gibt, die, ich meine, ja, gut, es gibt durchaus alleinstehende Asiaten oder Asiatinnen, die quasi vielleicht niemanden an ihrer Seite haben und die generell alleine essen müssen. Aber ich habe mal einen Galileo-Beitrag mal gelesen, gelesen, gesehen, wo es um ein gewisses Diner ging oder so ein gewisses kleines China-Restaurant. Also, naja, es war jetzt kein China-Restaurant, aber in dem Sinn. Aber da bist du reingegangen, hast quasi so eine Speisekarte gehabt, konntest quasi irgendwie dem Koch mitteilen, was du gerne hättest. Und dann hast du so Blinkleuchten gehabt mit Tischnummern. Und dort, wo das Licht dann aufgeblinkt hat, wusstest du, okay, das ist die Tischnummer, an die ich mich setzen darf. Dann bist du in so einen Gang reingegangen und hast quasi auf der linken Seite lauter so aufgereiht, so einzelne Sitzplätze gehabt mit Trennwänden dazwischen und mit so Klappen davor, ne? Wo quasi das Essen durchgereicht wird. Und wenn du dich dann dort hingesetzt hast, hat quasi der Koch dir das Essen, wenn es fertig war, über diese Klappe, ohne mit dir in Kontakt zu sein und ohne mit dir zu reden, hat er dir über diese Klappe das Essen gegeben. Ne? Und dann hast du auf der Seite so komische Schildchen gehabt, wo du sagen konntest, okay, wenn du jetzt gerade zum Beispiel aufs Klo musst, hast du ein Schild gehabt, mit dem du den Koch vermitteln konntest, hier, halt, stopp, ich muss mal kurz auf Toilette. Dann hast du es irgendwo in so eine kleine Einrichtung oder in eine Vorrichtung reingesteckt oder hineingelegt, hast den Knopf betätigt, der Koch wusste, okay, der Kunde will irgendwas, ne, hat die Klappe aufgemacht, hat das Ding gesehen, hat das gelesen, hat gesagt, okay, passt, hä? Du konntest in der Zwischenzeit, ohne mit dem Koch zu reden, allerdings, konntest du quasi zur Toilette. Der Koch hat auf dein Essen aufgepasst, hat es wahrscheinlich erstmal wieder an sich genommen. Und sobald du wiedergekommen bist, hast du den Knopf betätigt, hast vorher noch so ein weiteres Schild genommen, hast es reingesteckt, dass du wieder da bist. Der Koch hat das gesehen, ne, über die Blinkleuchte, hat gesehen, aha, Tischnummer so und so, will irgendwas, ne? Hat die Klappe aufgemacht, hat den Teil gesehen, hat es gelesen, hat dir das Essen wiedergegeben und dann hast du weiter essen können. Und das Ding, dieses chinesische Restaurant ist quasi vor allem für Chinesen oder für Asiaten gedacht, die quasi wirklich alleinstehend sind, die alleine essen und die einfach niemanden haben. Aber trotzdem, du sitzt da quasi allein in diesem Gang oder in dieser kleinen Kabine drin und hast quasi mit dem Koch auch überhaupt keinen Kontakt, nicht, also du kommunizierst nicht mit dem Koch oder nicht verbal, sondern eben über diese komischen Schilder und über die Knöpfe. Aber ansonsten bist du da einfach und isst dein Gericht und dann irgendwann gehst du wieder. Und sagst quasi über Knopfdruck dem Koch Bescheid, so, ich bin fertig, auf Wiedersehen. Und du musst aber vorher, glaube ich, bevor du dich zum Tisch setzt, musst du das Ganze bezahlen. Aber ich hab irgend sowas mal gesehen, glaube ich, über Galileo. Ist schon ein bisschen länger her. Ich weiß nicht, wie das asiatische Restaurant hieß, aber auf jeden Fall, das fand ich sehr merkwürdig. Aber Asiaten sind, glaube ich, generell immer so diejenigen, die eigentlich mehr in Gesellschaft essen. Deswegen wundert es mich. Aber ja, es gibt natürlich auch alleinstehende Asiaten und Asiatinnen, die quasi niemanden haben und die müssen halt allein essen. Und ja, nun.
ist für viele Koreaner gemeinsames Essen essentiell und tief kulturell verankert. So sehr verankert, by the way, dass das Wort für Familie im Koreanischen übersetzt so viel heißt wie Menschen, die zusammen essen, bedeutet. So. Und mit Mukbangs sollte eben genau dieses Bedürfnis befriedigt werden. Man schaut einer anderen Person dabei zu, wie sie isst und sich dabei mit den Zuschauern unterhält. Warte mal, aber im Endeffekt sitzt du aber trotzdem allein im Raum. Du bist ja trotzdem alleine. Eigentlich. Weil selbst wenn du einen Livestream anhast oder einen Livestream machst und dir gucken Leute zu, ja, du weißt, dir gucken Leute zu, aber du liest ja nur deren Namen. Das ist nichts anderes als wie auf Twitch. Man sitzt eigentlich in einem Raum, quatscht die ganze Zeit in die Kamera, sitzt aber alleine da. Und das, was als Chatnachrichten reinkommt, da liest du quasi nur den Namen und deren Nachrichten, die sie gepostet haben. Aber du siehst ja die Menschen nicht direkt vor dir. Du liest nur deren Namen. Und das ist eigentlich hier nichts anderes. Wenn du so einen Mukbang-Livestream machst, ist es eigentlich nichts anderes. Du sitzt ja trotzdem allein da. Du bist ja trotzdem allein im Raum. Klar, du hast vielleicht Zuschauer, die dir zugucken und die mit dir interagieren und die dir nette Kommentare reinschreiben in den Chat. Aber trotzdem sitzt du allein im Raum. Du laberst quasi mit deinem Handy die ganze Zeit. Du laberst in die Kamera des Handys rein und liest währenddessen die Nachrichten, die reinkommen. Aber du siehst ja die Leute nicht direkt vor dir. Du liest nur ihren Namen und ihre Nachrichten. Also im Endeffekt bist du trotzdem noch allein im Raum. Ne? Und isst trotzdem noch allein. Eigentlich, wenn man es genau nimmt. Ne? Aber egal. Wir gehen mal weiter. Ein Im Mukbang zu schauen ist also der Versuch, nicht alleine zu essen. Du simulierst damit das gemeinsame Essen mit Freunden oder der Familie und isst dann sozusagen mit dem Creator gemeinsam. Du simulierst es, aber es ist halt kein richtig gesellschaftliches Essen. Weil, weißt du, ob deine Zuschauer auch währenddessen essen? Oder gucken die dir einfach nur zu, weil sie den Content geil finden? Und weil sie sich daran aufgeilen wollen? Für viele andere geht es aber auch oft gar nicht um das gemeinsame Essen, sondern da geht es darum, bestenfalls gar nichts zu essen. Denn viele nutzen Mukbangs auch oft als so eine Art Diäthilfe. Was? Weil wenn sie restriktive Diäten haben, dann geben ihnen Mukbangs oft eine ähnliche Befriedigung, wie wenn sie das gerade selbst essen würden. Und was als kleine süße Idee mit normal großen Essensportionen begann, wurde allmählich zu einem Kampf um Aufmerksamkeit. Und mit diesem Kampf wurden dann auch die Portionen immer größer. Denn Okay, das heißt, es geht eigentlich diesen Content Creatern mehr darum, durch diese Mukbang-Livestreams und durch diesen Mukbang-Content, egal ob es per Livestream ist oder per Video, es geht denen sozusagen darum, einfach Aufmerksamkeit zu bekommen. Weil sie alleinstehend sind, weil sie sonst niemanden haben. Und weil sie durch diesen Content sozusagen vielleicht mehrere Leute ansprechen, die sagen, oh, geil, da wird gegessen, dann esse ich auch mal. Ne? Also das scheint anscheinend so der Hintergedanke zu sein. Mukbangs Unter wurden zu anderem. etwas, womit du einen Haufen Follower, Klicks und damit verbunden natürlich auch einen Haufen Geld verdienen kannst. He earns more than $9,000 a month doing this. Bitte was? 9000 US-Dollar im Monat? Mehr als 9000 US-Dollar im Monat für solche Mukbang-Videos oder Mukbang-Livestreams. Heilige Scheiße. Wow. Okay, mehr als 9000, das hätte ich jetzt nicht geschätzt. Also ich hätte geschätzt so vielleicht 2000 Dollar im Monat. Also so typischen, ne? Einen typischen Gehalt halt. Aber mehr als 9000? Nicht schlecht. And has quit her job at a consulting firm. She was a consultant. Yes. Und zwar so viel, dass die größten Creator in dieser Sparte schätzungsweise zwischen, und jetzt haltet euch fest, Leute, 80 bis 400.000 Dollar im Monat verdienen. Warte mal, das sind aber die Leute, die wahrscheinlich schon weit bekannter sind. Die schon weit mehr Follower haben, die schon eine riesen Community haben. Weil ansonsten kann ich mir das nicht vorstellen. Also du musst wirklich schon eine Riesenreichweite haben, um so viel Geld zu verdienen. Allein durch Mukbang-Content. Wenn du das jeden Tag machst
oder jeden Tag so ein Video hochlädst oder jeden Tag so einen Livestream machst und dann 80k bis 400k im Monat verdienst an US-Dollar, da musst du schon eine ziemliche Größe sein, glaube ich, um das zu erreichen. Weil ansonsten verdienst du vielleicht gerade mal 5.000 bis 10.000 maximal. Aber das ist auch schon nicht ohne, ne? Also wenn wir jetzt von US-Dollar reden, nicht von China-Geld. Ja, Augen auf bei der Content-Sparte, würde ich sagen. Ja. Denn es kann damit halt auch ein unendlich großer Markt erreicht werden, denn es gibt natürlich keine sprachliche Barriere. Schlürfen, Kauen und Rülpsen sind natürlich universell verständlich. Boah, ich kann sowas einfach nicht ab. Ich kann sowas einfach nicht ab. Also wenn Leute in meiner Gegenwart anfangen zu schmatzen oder zu schlürfen und boah, nee. Also da würde ich am liebsten wirklich die Person aufmerksam machen und sagen, du kannst doch weniger schmatzen oder weniger schlürfen. Ich finde das unangenehm. Ne? Also ist nicht ekelhaft oder so, sondern mehr unangenehm, weil wenn du sagst, du findest das ekelhaft, dann hast du gleich mal eine Schelle. Aber im Grunde, ja, also da will ich die Person auf jeden Fall darauf aufmerksam machen, dass ich das unangenehm finde, weil oh nee, das geht gar nicht. Ah, Was vielleicht auch diese Prost, absurd Mahlzeit. hohen Klicks erklärt. Tja, und durch diesen enormen Hype von Mukbangs und das ganze Geld, was damit verdient werden kann, gibt es natürlich immer mehr Mukbang-Creator da draußen und was ist das für eine Riesenkeule? Damit kannst du einen Riesen erschlagen. Oder, naja, nicht unbedingt einen Riesen, aber einen Menschen kannst du damit locker erschlagen. Oder am besten eine Maus. Keine Ahnung. Aber, hä, was ist das für eine Riesenkeule? mit ihnen Hilfe! Guckt euch mal diesen Oschi an. Das ist ein ganzes Huhn. Das ist ein ganzes Huhn. Heilige Scheiße. So groß ist ein normales Huhn. Holy shit. der Kampf um die Aufmerksamkeit der Zuschauer. Oh Gott. Und bevor es gleich makaber und extrem wird, kommen wir zum heutigen Sponsor des Videos, denn damit Oh, könnt schön. ihr auch internationale Barrieren brechen, Werbung. nämlich mit CyberGhost. Denn CyberGhost. Warum CyberGhost, Daisy? Warum CyberGhost? Warum nicht NordVPN? Was soll das? Gut, Daisy wird wahrscheinlich mit CyberGhost verpartnert sein, deswegen CyberGhost. Aber, ne, viele andere Leute machen für NordVPN Werbung. Sie schlägt einfach mal über die Stränge und sagt so, ja, nö, ich bin das Schaf, was quasi eine andere Schiene fährt oder auf einer anderen Weide grast. Ich nehme CyberGhost. Nun, aber gut, egal, jeder wie er möchte. Weiter geht's. CyberGhost ist ein weltweit führender VPN-Anbieter mit über 38 Millionen Nutzern und einer Trustpilot-Bewertung von 5 Sternen, mit dem ihr anonyme 4,8. Noch keine ganze 5. Da stand 4,8, Daisy. Wollen wir mal bei der Realität bleiben. Netzsurfen und Internetsperren umgehen könnt. Wenn ihr zum Beispiel gerne K-Dramas guckt, dann könnt ihr ganz einfach mit CyberGhost optimiert für Netflix Korea koreanische Inhalte gucken, die es bei uns vielleicht noch gar nicht gibt. Oder natürlich auch andersrum, wenn ihr zum Beispiel auf Reisen seid und deutsche Inhalte gucken wollt. Ihr könnt damit nämlich auf 40 verschiedene Streamingdienste zugreifen. Aber ist das von Netflix, also ist das nicht von Netflix seitens verboten, dass man über VPN quasi Filme und Serien gucken kann, die es normalerweise in deinem Land nicht gibt? Und dass du über VPN da Netflix nutzen darfst? Ich glaube, da ist Netflix, glaube ich, nicht so sehr begeistert, oder? Zudem könnt Bin ihr mir mit unsicher. CyberGhost eure IP-Adresse verbergen und eure Daten schützen. Wenn ihr zum Beispiel in einem öffentlichen WLAN seid, wie in einem Café oder einem Zug oder so. Und selbst CyberGhost speichert keine Daten von euch, wodurch ihr absolute Privatsphäre habt. CyberGhost ist wirklich unkompliziert und benutzerfreundlich und wird von allen Betriebssystemen unterstützt. Das Beste daran ist, dass man sein CyberGhost VPN-Abo für bis zu 7 Geräte nutzen kann und es dadurch mit seiner Familie teilen kann. Und dabei ist es aber auch noch richtig günstig. Denn mit meinem Link in der Beschreibung bekommt ihr 83% Rabatt. Natürlich. Das heißt, es kostet dann nur noch 2 Euro im Monat, was ich krass wenig für ein VPN finde. Und noch on top bekommt ihr mit dem Link 4 Monate on top kostenlos dazu. Warte mal, 4 Monate kostenlos und danach dauerhaft 83% reduziert? Für 3 Euro oder sowas? Interessant. Und es gibt eine 45 Tage Geld-Zurück-Garantie, sodass ihr Das CyberGhost ist aber auch ohne wieder nice. Risiko ausprobieren könnt. Wenn es dir quasi nicht gefällt oder wenn du es
nicht brauchen kannst, sag ich jetzt mal, und du nutzt es sozusagen 30 Tage oder 14 Tage und denkst dir so, naja, eigentlich brauche ich es nicht wirklich so oft, dann kriegst du das Geld wieder zurück. Dann kannst du sagen, nö, gefällt mir nicht, wiedersehen. Kommen wir nun zu dem Punkt, an dem Mukbang immer extremer und vor allem moralisch immer verwerflicher wurde. Kapitel 2, Mukbang extrem. Triggerwarnung, Tierquälerei. Falls ihr das nicht sehen könnt, skippt bis zum nächsten Kapitel bei Minute 10 Sekunden. Okay. Für alle, die jetzt gerade zusehen, ne, hier nochmal, steht sogar da, Triggerwarnung, Tierquälerei, falls ihr Tierquälerei nicht sehen könnt oder so, oder falls ihr Tierquälerei überhaupt nicht mögt, ne, einfach kurz wegschalten oder so, ne, und dann vielleicht nochmal wiederkommen oder, ja, ne. Aber jetzt könnte es ein bisschen extremer werden. Das Ihr könnt ja, glaube ich, auch den Stream ausblenden und könnt nur den Audio laufen lassen. Von daher, ne, das wäre auch eine Möglichkeit. erste und sehr offensichtliche Extrem ist natürlich das Essen selbst. Denn natürlich ist es ein bisschen makaber zu sehen, wie hier Unmengen an Essen von einer einzelnen Person nur zu Unterhaltungszwecken verschlungen werden. Das ist halt eine Riesenkeule und das nur rein der Unterhaltung? Ich dachte, der Sinn dahinter wäre nicht nur Unterhaltung, sondern eben auch, weil man nicht alleine essen mag. Oder warum jetzt plötzlich dieser Switch? Während an anderen Teilen der Welt die Menschen verhungern. Doch das wirkt schon Das ist nämlich das nächste Problem. An anderen Enden der Welt verhungern Leute. Und diese Asiaten da, die schaufeln sich riesige Mengen an Essen rein. Ist das gesund? Ich glaube nicht. schon fast vertretbar im Vergleich zu was manch Mukbanger da draußen essen, nur um noch mehr Klicks zu bekommen. Nämlich Tiere, die vor laufender Kamera lebendig verspeist werden. Und das finde ich halt wiederum schwierig. Ich würde nicht haben wollen, dass mir ein noch lebendes Tier serviert wird, ich dann dieses Tier sozusagen aufschneiden muss oder quasi die Schenkel, die Arme, die Beine oder den Kopf oder so absäbeln muss, weil ich was davon essen möchte. Und dann sehe ich aber, wie qualvoll das Tier dann dabei stirbt. Ich meine, ich bin froh, wenn das Tier dann fertig gebraten und bereits tot auf dem Teller liegt, als Schnitzel oder als Steak oder was auch immer, da bin ich recht froh drum. Aber ich muss es nicht als ein Lebendiger auf dem Teller haben und dann selbst töten. Das ginge mir zu weit. Ja, ihr habt richtig gehört. Triggerwarnung an dieser Stelle. Wenn ihr sowas nicht sehen könnt, dann skippt bis So zum nächsten nämlich. Kapitel bei Minute, 8 denn bis ich 10. meine jetzt noch Also nicht einmal 8. Tiere wie diese Krabbe, die zunächst noch lebt und dann später zubereitet gegessen wird. Nein, ich rede hier von lebendigen Tieren. Und das finde ich ja wieder nicht. Ein Tentakelfisch oder so eine Qualle oder, naja, nee, nicht Qualle, ein Tintenfisch oder so ein Gedöns halt, ne? Ein Tintenfisch, der halt noch lebt, weißt du? Das ist, mit der ganzen Tentakeln. Die vor laufender Kamera lebendig Nee. gegessen werden und Das muss dadurch nicht sein. erst getötet werden. Allein wie diese Arme, ne? Du hast das noch nicht mal richtig im Mund. Allein, dass die Arme da überall noch herumwabbeln und sich bewegen. Und die ganzen Tentakel, Hilfe. Heilige Scheiße, das ist fürchterlich. Nee, bitte nicht. Da tue ich mir jetzt schon schwer beim Zuschauen, ganz ehrlich. Warum habe ich das Video überhaupt angemacht? Obwohl das allein schon schrecklich genug ist, Ja. treibt eine YouTuberin das Ganze noch weiter auf die Spitze. Denn Oh die nein. YouTuberin So Young wurde dafür berühmt, dass sie eben lebendige Tintenfische, Oktopusse oder andere Meerestiere auf grausame Weise gequält, getötet und dann gegessen hat. Bitte was? Ist das so eine Art Grill? Ist das ein Grill, den sie da gerade vor sich hatte, wo sie die draufgeschmissen hat und dann schön Öl drüber und dass die schön leiden? Hilfe! Wie weit kann das noch gehen? Alter.
Wie sie mit diesen Oh Gott. Da muss man da darf man keinen sensiblen Magen haben. Da muss man wirklich, hui, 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 hui. Entschuldigung, ne, für alle da draußen, die das Video gerade gucken, aber ich wusste nicht, dass es so weit geht. Tieren vor laufender Wow. Kamera umgeht, ist wirklich so brutal und unmenschlich. Also ich kann es mir selbst kaum anschauen. Kein Ja. Wunder, dass daraufhin ein ziemlicher Shitstorm auf die YouTuberin losging. It is disgusting. Es ist nicht nur ekelhaft, es ist furchtbar. Es ist unterste Schublade. Es ist mehr als ekelhaft. You don't have to be a vegan to think it's disgusting. I'm not, and I think it's just outright one of the most cruel things that YouTube for some reason is allowing, even condoning. These videos have 18 million, 20 million views. 18 Millionen beziehungsweise 20 Millionen Aufrufe für so ein Video, wo einfach ein Tintenfisch, ein lebendiger Tintenfisch, einfach mal, oder mehrere lebendige Tintenfische einfach mal gequält werden. Heilige Scheiße. Warum tut man sich sowas freiwillig an? It's sick. Clearly disgusting, definitely cruel, Das ist but wirklich its cruelty grausam, a central krank, theme unterste of her Schublade content. einfach. This video, I believe, proves yes. Let's have a look. She has the octopus. Oktopusse, genau, Oktopusse sind das. Nicht Tintenfische, Oktopusse. Entschuldigung. Seasons them while they're Klar alive, doch. and then she barbecues them while Alter. they're alive. She puts them on the grill. If that is not animal fuck. cruelty, my friends, on an octopus, as we've established, one of the smartest creatures in the sea. Here she is exacting revenge on an octopus that tried to escape, slamming it on the grill in anger. She's getting views, and that's what she wants, and that's what's driving her to continue doing this. And so that's why I feel like YouTube shutting down a channel like that, it could just like stop her from doing it anymore and stop her from torturing animals in the future. Ja, das ist Aber das Ding ist, wenn du einmal auf so ein Video draufklickst, ne, erstens, der Algorithmus merkt sich das auf YouTube. Das heißt, es zeigt dir dann auf der Startseite noch mehr von solchen Videos an, weil ja YouTube gesehen hat, oh, du hast dir das Video angeguckt, du hast da drauf geklickt, dann zeige ich dir mehr, weil das könnte dir auch gefallen. Ne? Erstens das. Und zweitens, selbst wenn du nur für eine Sekunde reinlunzt in das Video, hat der Content Creator damit eigentlich schon sein Ziel erreicht. Du hast das Video angeklickt und der Counter geht wieder um eine Stufe nach oben. Das ist genau das Ding. So funktioniert's. Das ist tatsächlich ein ziemlich guter Punkt. Da frage ich mich, hat YouTube daraufhin was dagegen unternommen? Nope, der Account ist noch da und dem geht es prächtig. Der Account ist noch da? Obwohl die eigentlich in ihren Videos ein Oktopus oder mehrere Oktopusse gequält hat, indem sie bei lebendigem Leibe gegrillt hat, während sie sich noch bewegt haben? Was stimmt mit YouTube nicht? Was stimmt mit YouTube nicht? Ich dachte, sie sind gegen Gewalt. Und mit über 11 Millionen Abonnenten hat sie sogar 8 Millionen mehr als vor dem Shitstorm. Die hat nach des Videos hat sie 8 Millionen mehr Followers. Das gibt mir langsam zu denken. Das gibt mir langsam echt schon zu denken, ne? Die Menschheit ist verloren. Naja, wenigstens hat sie die Videos mittlerweile gelöscht. Oh, schön, sie hat die Videos gelöscht. Na, herzlichen Glückwunsch. Gott sei Dank. Wenigstens eine gute Sache. Nicht nur den Tieren wird vor laufender Kamera Schaden zugefügt, sondern auch den Creatoren selbst. Und allen voran das wohl bekannteste Beispiel, nämlich Kapitel 3. Nikocado Avocado. Wer ist das denn? Muss man den kennen? Kennt den jemand von euch? Schreibt es mal in die Kommentare. Entschuldigung, aber hä? Muss ich den kennen? Ist das ein bekannter Denn Typ? schaut man sich die dunkle Seite von Mukbangs an, kommt man an einem YouTuber, bei dem dieser Verfall besonders deutlich ist, nicht vorbei. Ich habe hab den noch nie gesehen. Der ist mir noch nie in die Timeline reingespült worden. Weder bei TikTok noch bei YouTube habe ich jemals irgendwie ein Video davon gesehen. Also, ne? Nämlich Nikocado Avocado. Der Deswegen kenne ich den auch nicht. 32-Jährige wurde Was zum Fick ist das denn jetzt? Wieder versucht er gerade Benjamin Blümchen zu dubeln oder was?
Hallo, Otto, ich bin's, Benjamin Blümchen, Töre. Was? Entschuldigung. Entschuldigung, ich möchte mich nicht drüber lustig machen, ja. Aber, hä? Was zum Fick bin ich sehend? Nämlich zum Aushängeschild für die extremen Auswirkungen von Mukbangs und was es aus einem macht, tonnenweise ungesundes Essen. Okay, das ist wirklich sehr ungesund. Chicken Nuggets, Pizza, KFC, Chicken Wings, Hühnchen, eine Cola wahrscheinlich da hinten auch noch stehen. Eine fette Cola, da etwaige Dips, also Currysauce, da wahrscheinlich Mayonnaise, da Barbecue-Sauce, Ketchup. Weiß ich, was das alles für Dips sind, aber ganz ehrlich, ui. Ich habe den Typen noch nie gesehen zuvor. Ganz ehrlich, ich habe den Typen noch nie gesehen. Sagt mir gar nichts. Vor allem Fastfood, in sich reinzuschaufeln. Aber das war nicht immer so, denn Nikado Avocado war mal das genaue Gegenteil von dem, was er jetzt ist. Nämlich ein fitter, sehr bewusst lebender Typ, der sich vegan ernährt hat. Das heißt, der war nicht immer so dick, sondern der war schon mal schlanker tatsächlich. Und hat dann aber wahrscheinlich angefangen mit diesen Mukbang-Videos und Livestreams und bla. Hat sich dann jede Menge fettiges Zeug reingefressen. Und ist dann dadurch natürlich ein bisschen, hat dann auch etwas zugenommen. I ate 5 avocados for dinner Ich habe heute Abend 5 Avocados zum Abendessen gegessen. tonight. The vitamins and minerals will feed my hair, my skin, Meine Haut, my mein Gehirn brain und mein and Blut. my blood. You are Du what bist, was you du isst. eat. Boah, das ist auch wieder so ein Slogan, ne? Den ich irgendwie nicht ganz nachvollziehen kann. Du bist, was du isst. Das, können wir bitte weitermachen? So, whenever possible, eat from the earth and you will feel alive. Ja, klar doch. Ist von der Erde. Mhm. Dann kann ich gleich Erde fressen. Und- Dann fühle ich mich genauso verbunden. Und auch sein erster Mukbang war eigentlich noch recht harmlos und sweet. Er ist gut gelaunt, hat sichtbar Spaß an dem Oh, süß. Video und zu dem Zeitpunkt ist das Essen auch noch relativ gesund und sogar noch vegan. Noch. Betonung auf noch. Früher oder später wird er wahrscheinlich sich dem veganen Lebensstil abgewandt haben und wird dann wahrscheinlich dementsprechend angefangen haben, ungesundes Zeug zu futtern. KFC, McDonald's, Burger King, Subway, Döner. Alles mögliche, was halt fett ist. Very good. I love rice. Tofu Gut, Reis ist ja eigentlich leicht verdaulich, ne? Reis ist leicht verdaulich, hängt nicht zu schwer im Magen. Kann man mal machen. cheese and Tofu-Käse. tofu ham. Ja, Bis lecker. er dann den Veganismus den Rücken kehrte. Ah, und ja. Schritt für Schritt das Essen langsam immer ungesünder wurde. Und mit Dachte ich mir, wenn er vorher Veganer war und jetzt eben so ungesundes, fettiges Zeug futtert, wie Hühnchen, Chicken Wings, Chicken Nuggets und bla, klar, dann muss irgendwas in seinem Leben passiert sein, dann muss er sich natürlich dem veganen Leben abgewandt haben. Weil anders kann ich mir das sonst nicht erklären. Weil wenn er immer noch Veganer wäre, würde er definitiv nicht solche Sachen essen. Definitiv nicht. Also, ne? Mit dem wechselnden Essen verändert sich langsam sein Körper und damit verbunden auch seine Unzufriedenheit darüber. So let's see how much I weigh. I don't even know. I think 160, maybe 160. Weigh yourself here. So we're gonna step right up. 72 Kilo denkt er und... That has to be wrong. You guys, I'm Oh, 200 pounds. 90 Kilo, 200 Pfund. I'm Ja, moin. hoping, I'm praying that this is just water weight. How much do you weigh now? Well, do you want to go? Should I weigh myself in front of you? I can go get the scale. Last time I checked, it was almost 270. Pretty much. Oi, von 90 auf 122, ja moin. Das wird ja immer mehr. Trotzdem macht er weiter damit, vermutlich getrieben von Klicks und Geld. Aber diese Und das ist genau das nächste Problem. Wenn du getrieben bist von Klicks, Geld und Aufmerksamkeit, die du bekommst durch so einen Content, klar, du willst dann nicht aufhören, weil du sagst, naja, die Leute lieben das, also gebe ich ihnen den Content, den sie wollen. Dann gebe ich ihnen die tägliche Dosis. Und dann futterst du dir natürlich sowas rein. Und wenn er es nicht wieder ausspuckt, sondern drin behält, dann klar macht sich das im Körper bemerkbar. Klar wird er dann dadurch natürlich korpulenter und nimmt dabei zu. Klar. Das ist der normale Effekt des Lebens. Und des Körpers. Die normale Reaktion.
Mengen an Fastfood zu essen bringt dir vielleicht Geld ein, aber dafür zahlst du auch einen ziemlich hohen Preis. Oh nein, bitte sag mir nicht, dass der sich überfressen hat und dass er dadurch, dass er bereits abgenippelt ist. Bitte sag mir das nicht. Zusammenfassung mehrerer Studien zeigt nämlich, dass der Verzehr von Junkfood das Risiko erhöht, an Depressionen zu erkranken. Nicht nur das, es ist generell ungesund für den Körper. Es ist nicht nur ungesund für die Psyche, sondern auch ungesund für den Körper, weil je dicker du bist, desto weniger Energie hast du, desto mehr gehst du das Risiko ein, dass du an einem Herzinfarkt stirbst. Also zumindest habe ich das mal so gelesen. Aber nagelt mich nicht drauf fest. Je mehr Junkfood Erwachsene essen, desto wahrscheinlicher ist es, dass sie Depressionen und psychischen Stress erleben. Und das Ding ist bei Junkfood ist das Problem, vor allem bei den Fastfood, was du von McDonald's und Burger King bekommst, da ist ein typischer Stoff drin, soweit ich weiß und soweit ich mal gelesen habe. Da ist ein typischer Stoff drin, der dafür sorgt, dass du nie wirklich komplett satt wirst und dass du immer mehr davon haben möchtest. Du wirst vielleicht für den Anfang, fühlst du dich vielleicht satt, aber dann nach ein paar Minuten oder nach 1-2 Stunden sagt der Körper dir, ich brauche noch mehr von dem Zeug. Und das ist genau der Punkt. Du darfst nicht dem Fastfood verfallen, weil da ein Stoff drin ist, was süchtig machend ist. Und je mehr du davon isst, wie wir es bekanntlich von Dies gehört haben, je mehr du davon isst, desto depressiver wirst du, desto dicker wirst du, desto mehr riskierst du sozusagen dein Leben, weil das ja auch gesundheitsgefährdend ist, wenn du dicker bist, wenn du dicker wirst. Das ist natürlich auf Dauer gesehen fürs Herz, für die Nieren und für alle anderen Organe gesundheitsgefährdend. Deswegen, nicht nur für die Psyche, sondern auch für den Körper. Was vor allem daran tückisch ist, ist, dass Fastfood einen sofortigen Dopaminschub auslöst, was genau. dann künftiges Verlangen danach fördert und somit eine Sucht stimulieren kann. Genau das, was ich gerade gesagt habe. Genau das. Da ist ein Mittel drin, was die Sucht fördert. Was suchtfördernd ist, das heißt, du willst immer mehr haben und fühlst dich eigentlich nicht wirklich satt danach. Fastfood ist also nicht nur schlecht für die mentale Gesundheit, du kannst schlimmstenfalls sogar süchtig danach werden. Ja. Und dann befindet man sich in einem gefährlichen Kreislauf, in dem man versucht, das emotionale Loch, das sich in einem befindet, noch mehr mit Fastfood zu stopfen, das aber nicht füllt, sondern das Loch einfach nur noch tiefer macht. Es ist quasi, es endet dann damit in Frustessen. Du hast diesen Frust, ich fühle mich nicht satt genug, ich will noch mehr haben, ich muss dieses Loch stopfen. Ne? Und dann fängt halt dieses Frustessen an. Du willst das Loch unbedingt stopfen und deswegen isst du davon immer mehr, weil es dich eben auch süchtig macht. Das Ergebnis, Und weil du niemals davon satt wirst. das kann man dann in Videos wie zum Beispiel bei Nobody Likes Me, I'm Done sehen, Was wo er zum sich vor Fick? laufender Kamera die Haare über seinem Essen abrasiert und dabei weint. Was? Aber warum? Dieses Video war vor 5 Jahren und seitdem wurde es nur noch schlimmer. Jetzt besteht sein Content hauptsächlich aus Wutausbrüchen, extrem viel ungesundes Essen und Streit mit seinem Lebensgefährten. Aber warum? Was hat das ausgelöst, dass er auf einmal so aggressiv wird? Was hat das ausgelöst? Heilige Scheiße. Was besonders traurig ist, ist, wenn man sich mal anschaut, wie süß die beiden mal zusammen waren. Nibble on it. Da war noch alles in Ordnung. Dazu kommen dann noch einfach nur noch verstörende Aufnahmen, deren einziger Zweck es zu sein scheint, möglichst viel Aufmerksamkeit zu generieren. Oh Gott, das habe ich ja vorher schon gesehen. Das ist Benjamin Blümchen in alt oder Benjamin Blümchen in seinen späten Jahren? Bin mir unsicher. Ach du Scheiße. Die könnten ja beide Benjamin Blümchen dubeln. Heilige Scheiße. Entschuldigung, ne? Ich sollte das nicht ernst nehmen, aber holy shit.
Wirklich irgendwie einer der traurigsten Punkte, an denen wir durch die Jagd nach Klicks mittlerweile gekommen sind. Und man bekommt das Gefühl, man schaut einem Menschen dabei zu, wie er langsam sein Leben und seine Psyche vor laufender Kamera selbst auffrisst. Boah, das ist so nicht mehr Und ansehnlich. vermutlich war es eine Frage der Zeit, bis tatsächlich jemand auf der Jagd nach Views und Aufmerksamkeit sein Leben dadurch verliert. Oh nein. Kapitel 4. Gefahren durch Mukbang. Triggerwarnung. Enthält Darstellungen von Spukszenen und Themen in Zusammenhang mit Essensstörungen. Da haben wir es wieder, ne? Triggerwarnung. Die nächste Triggerwarnung ist in dem Fall raus. Darstellungen von Spukszenen bzw. Themen im Zusammenhang mit Essensstörungen. Also wenn ihr das jetzt gerade nicht ertragen könnt, dann einfach mal kurz den Stream irgendwie zuklappen oder so, ne, und nur per Audio mitlaufen lassen oder generell kurz wegschalten oder so für die nächsten paar Minuten. Es könnte ekelhaft werden. Denn genau das ist vor kurzem bei der 24-jährigen Mukbang-Livestreamerin Pan Xiaoting aus China passiert. Sie verlor ihr Leben anscheinend während eines 10-stündigen Mukbang-Streams. 10 Stunden Mukbang. Horror as Extreme Eater 24 dies during live stream of a 10-hour food binge on chocolate cake and chicken and seafood after her stomach ripped open. Ach du Scheiße. Mutmaßlich an einem Magenriss, nachdem sie 10 Kilogramm Essen zu sich genommen hatte. Die Autopsie ergab, dass ihr 10 Magen... Kilo. 10 Kilo Essen. Der ganze Magen ist aufgeplatzt. Holy shit. stark deformiert und mit unverdauter Nahrung gefüllt war, was darauf hindeutet, dass ihr Magen geplatzt sein könnte und wodurch dann Magensäure und Nahrung in ihren Bauchraum gelangten. Oh shit. Aber die Gefahr liegt nicht nur bei den Extrem-Mukbangern selbst, sondern auch bei ihren Zuschauern. Denn neben den Leuten, die einfach nur sensationsgeil sind, gibt es eine Gruppe von Zuschauern, wo es kritisch wird, nämlich bei Menschen mit Essstörungen. Die findet man nämlich recht häufig unter den Zuschauern von Mukbangs. Ach, guck mal. Das heißt, Leute mit Essstörungen gucken sich ganz gerne Mukbang-Videos an oder Livestreams. Auch interessant zu sehen oder auch interessant zu wissen und zu erfahren. Es gibt zwar auch Leute mit Essstörungen, die positiv über Mukbangs berichten, weil sie dadurch wieder animiert wurden zu essen. Das heißt, Leute, die vorher nichts gegessen haben und sobald sie diese Videos gesehen haben, haben sie wieder angefangen zu essen. Nun, das ist natürlich wieder positiv. Aber das andere nicht. Aber die Videos können sich eben auch negativ auf das Essverhalten auswirken. Und das liegt vor allem auch an den Mukbangern und ihren Körpern im Verhältnis zu den Mengen, die sie essen. Weil wir haben auf der einen Seite Beispiele wie Nikado Avocado, wo man einfach sieht, wie ungesund das ist und was für Auswirkungen solche Unmengen an Essen haben kann. Aber auch gleichzeitig Creator, die zeigen, wie sie trotz diesen Lifestyles sich fit halten und versuchen, möglichst gesund dabei zu bleiben. Und da sehe ich aber schon das nächste Problem begraben. Wie willst du schlank bleiben, wenn du dir ständig solche fettigen Sachen in dich reinfutterst und eigentlich das Ganze, was du abtrainiert hast, wieder hochfutterst? Weil es bringt dir nichts, wenn du fettiges Zeug futterst, dann das Ganze, was du gerade gefuttert hast, abbaust, du Fitness, aber dann am nächsten Tag erst recht wieder hochfutterst. Nur um diesen Content zu machen. Nur um diesen Content zu geschaffen. Dass Leute da draußen Unterhaltung haben. Dass Leute da draußen zum Essen animiert werden. Das ist ja wie so eine Art Jojo-Effekt in dem Fall. Das ist wie so eine Art Jojo-Effekt. Du isst fettiges Zeug oder ungesundes Zeug, trainierst das Ganze wieder runter oder versuchst das Ganze abzutrainieren, indem du die ganzen Kalorien wieder verbrennst durch Sport, futterst dir aber dasselbe innerhalb kürzester Zeit wieder hoch. Entweder am selben Tag noch, weil du sagst, der Content war noch nicht ausreichend, ich muss noch mehr machen, oder aber spätestens am nächsten Tag. Also alles in allem, da muss ja eigentlich auch die Ernährung stimmen. Wenn du Fitness machst, wenn du Sport machst, muss die Ernährung auch stimmen. Weil ansonsten
bringt alles Sport nichts, wenn du dir alles wieder hochfutterst. Im Nachhinein. Das bringt dir dann nichts. Da bringt dir jeglicher Sport nichts. Deswegen. Also, finde ich irgendwie fragwürdig. Aber es gibt zwischen diesen beiden Seiten auch eine Grauzone dazwischen, die eben nicht so transparent ist. Nämlich Creator, die ohne Sport und Unmengen an Essen trotzdem schlank bleiben. Was? Und ich kann mir schon vorstellen, wie die das lösen. Wenn das nur ein Video ist, was aufgenommen wird zu dem Zeitpunkt und wenn es kein Livestream ist, dann werden die wahrscheinlich genau dann werden die wahrscheinlich zwischendurch alles ausspucken, was sie eigentlich in den Mund geschaufelt haben. Die spucken das wieder aus und das, was sie ausgespuckt haben, oder diese Szene, wo sie es ausspucken, wird dann einfach rausgecuttet. Das heißt, die schneiden das raus und dann siehst du in dem Video quasi nur diese Szenen, wo sie quasi sich das Essen reinschaufelt. So, dass du als Zuschauer glaubst, dass die das alles auch geschluckt haben. Und dann wunderst du dich als Zuschauer, hä, wie kann die eben noch so schlank sein? Wie geht das? Wenn die ständig so viel Zeug frisst. Und wenn es ein Livestream ist, könnte ich mir vorstellen, bei einem Livestream könnte es dann so sein, dass die den Livestream dann ausmachen. Sobald sie damit fertig sind, machen sie den Livestream aus, gehen auf die Toilette und kotzen das Ganze wieder aus. Weil dann hat ja der Körper nichts mehr zum Verdauen. Dann ist beim Körper nichts mehr zum Verdauen da. Die machen dann aber trotzdem wahrscheinlich vielleicht noch hier und da mal Sport, weil sie sagen, naja, für den Fall der Fälle mache ich noch ein bisschen Sport hinterher, so dass das, was ich wirklich an Kalorien geschluckt habe, dass das wenigstens wieder weg ist. Aber im Endeffekt, so könnte ich es mir vorstellen. Und wahrscheinlich ist es auch so. Wie Magie wandern diese Speisen in den Mund und lösen sich in Luft auf, weil viele dieser Girls ja trotzdem alle super schlank sind. Naja, in der Welt des Video-Editings nennt man genau diese Magie Cutten. Denn entweder wird das Essen heimlich wieder ausgespuckt. In 2020, Chinese media highlighted social media clips that showed Chinese mukbang binge eaters spitting out food in order to make it seem like they were consuming huge amounts. Die haben sozusagen neben sich einen Mülleimer stehen, wo die das Ganze wieder ausspucken und das wird dann fürs Fertigvideo sozusagen einfach rausgeschnitten. Und wenn es im Livestream passiert, also wenn du im Livestream bist, du futterst dir das Ganze zwar rein und schluckst es, aber spuckst es danach wieder aus, indem du es hochkotzt. Oder man versucht, die Portionen durch die Positionierung größer wirken zu lassen, als sie wirklich sind. In einem Video demonstriert diese YouTuberin, wie manche Mukbanger es so aussehen lassen können, als ob sie jeden Bissen verschlingen, obwohl sie es eigentlich gar nicht tun. Ja. Und das ist genau das, wo wir vorher schon gesagt haben, da draußen gibt es jede Menge Länder, die arm sind und die nichts zu essen haben. Und dann kommt so eine Scheiße. Weißt du, dann siehst du so eine Scheiße, dass die das einfach in den Mülleimer reinspucken und der Mülleimer wird dann sozusagen, ne, oder der Müllsack wird dann zugeschnürt, wird zum Müllcontainer gehievt, dort reingeworfen und das Ganze wird dann einfach verbrannt, zerstört, wie auch immer, von der nächsten Mülldeponie. Nun. They only show you the scene when they put foods in their mouth. Ja. Du siehst sie nicht schlucken. Du siehst sie in solchen Videos, wenn das wirklich ein Video ist, siehst du sie nicht schlucken. Das ist genau das Ding. Du siehst sie nicht schlucken. Weil die genau die Szenen, wo sie es ausspucken, rausgekattet haben. Und nur die Szenen drin behalten, wo sie das Ganze in den Mund reinschaufeln. So wirkt es für den Zuschauer, als hätten die das wirklich gegessen. Was aber in dem Fall nicht ist. If you watch in detail, they do not show you swallowing up the food. Und wenn das eigentliche Schlucken doch mitgefilmt wird, dann kann es gut sein, dass das Essen dann direkt nach der Aufnahme des Mukbangs wieder ausgekotzt wird. Yep. They Vor allem, wenn es ein Livestream war. throw up the food as soon as the broadcast is over. Zuschauern wird dadurch vorgespielt, dass man so viel hineinschlingen kann, wie man will und trotzdem noch so schlank bleiben. Nee, das...
wer das denkt, ganz ehrlich, wer das denkt, der muss wirklich schon sehr naiv sein. Weil, ganz ehrlich, das kann nicht funktionieren. Das kann nicht funktionieren, dass du jede Menge so ungesundes Zeug futterst, aber trotzdem dabei schlank bleibst. Das kann nicht funktionieren. Irgendwo nimmst du dann zu, automatisch. Egal, ob es im Bauch ist, ob es beim Arsch ist, ob es in den Beinen ist, wo auch immer, keine Ahnung. Aber das meiste sammelt sich dann eh beim Bauch. Und das ist halt genau das Ding. Also, wer da wirklich glaubt, man könnte dauerhaft schlank bleiben, indem man sowas futtert, ohne es auszuspucken oder auszukotzen, der ist wirklich sehr naiv. Entschuldigung. So Das gesehen, man so Leute, sagen ist das, was Nikocado Avocado da macht, fast schon ehrliche Aufklärungsarbeit. Denn in any case sind Mukbang-Videos ein Nährboden für Essstörungen. Wenn eins klar ist, dann, dass dieser soziale Gedanke, den Mukbangs einmal so ausgemacht haben, schon lange irgendwie nicht mehr da ist. Getrieben von Aufmerksamkeit, Klicks und Geld ist so etwas Unschuldiges, Süßes in etwas verkommen, wo Menschen entweder Tieren, sich selbst oder den Zuschauern schaden. Nochmal Dankeschön an CyberGhost, dem heutigen Sponsor des Videos. Mit CyberGhost VPN könnt ihr sicher surfen und Heftig. auf Geoblocking-Inhalte zugreifen. Und das für nur ca. 2 € im Monat und einer Geld-Zurück-Garantie. Ich habe euch den Link dafür in die Beschreibung gepackt. Heftig. Danke, Daisy. Danke, Daisy, in dem Fall. Vielen lieben Dank für dieses aufschlussreiche und informative Video an der Stelle. Heilige Scheiße. Also, ne? Wie schon gesagt, ich wusste vorher nicht, dass dieser Content als Mukbang-Content gesehen wird oder Mukbang bedeutet. Dürfte anscheinend chinesisches Wort sein. Und Chinesisch kann ich ja nicht. Dementsprechend, ne? Aber mir sind schon etwaige dieser Videos und Livestreams teilweise auf TikTok reingespült worden, aber ich habe diese Content Creator dann recht schnell geblockt oder habe einfach weiter gescrollt, damit der Algorithmus sich das nicht merkt, weil im Grunde sowas brauche ich einfach nicht in meiner Timeline. Ich finde sowas ekelhaft, ich finde sowas furchtbar widerlich und ja, ich meine, klar, Leute verdienen damit ihr Geld, ja, aber sie bezahlen halt damit durchaus auch mit ihrem Leben oder könnten durchaus mit ihrem Leben bezahlen. Das ist halt, ja. Es sei denn, sie machen es so wie die schlank bleiben auf Dauer, ne? Dass man einfach sagt, ja, man spuckt es dann aus und cuttet das einfach raus. Oder aber, wenn der Livestream vorbei ist, einfach wieder hochkotzen. Dann bleibst du schlank und hast eigentlich keine Gesundheit, keine Gesundheitsgefährdung. Ne? Aber wenn du es so machst mit dieser Nikocado Avocado, dann wird es irgendwann problematisch. Dann könnte es wirklich irgendwann problematisch werden und dann könnte es so wie bei der 24-Jährigen passieren, dass dann irgendwann der Magen aufplatzt und dann die Magensäure reinkommt und das ist halt dann, ne? Nun. Ja, ich hoffe für euch war es auch ein bisschen aufschlussreich, das ganze Video und informativ. Ich hoffe, ihr konntet davon was mitnehmen und habt jetzt auch mehr Einblick in diese Szene bekommen. Es war schon teilweise sehr widerlich, muss ich zugeben, aber es war trotzdem sehr interessant zu sehen. Es war trotzdem sehr interessant zu sehen und zu hören, was da dahinter steckt. Und ja, dementsprechend vielen Dank fürs Einschalten und fürs Dabeisein. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, dann gerne sowohl bei Daisy ein Abo dalassen, als auch gerne auch bei mir, wenn euch meine Reaction gefallen hat. Gerne das Glöckchen auch aktivieren, dann bleibt ihr immer am neuesten Stand der Dinge, sobald ein neues Video online kommt. Egal, ob es bei Daisy ist oder bei mir oder bei uns beiden, keine Ahnung. Und ansonsten gerne ein Like dalassen und einen Kommentar drunter schreiben. Würde mich freuen. Und ja, ansonsten bleibt mir nur noch eins zu sagen. Vielen Dank fürs Einschalten und wir sehen uns dann beim nächsten Reaction-Video wieder. Bis dahin, macht's gut und bis zum nächsten Mal. Tschüssi.